Es geht einfach noch weiter da. Was befürchtet. Ja, das Problem ist, ich bin echt mega voll, ich muss noch was graben. Ja, ich auch. Ich will nochmal abladen, Lunte machen. Wieso nehme ich das nicht zu mir? Kannst du mit dem Velo zu uns rauffahren? Ja, das wäre sehr cool. Warum? Pumpkin Seed, sind die wichtig? Ja, also wichtig. Für den Garten sicher, ja. Warum soll ich zu euch rauffahren? Kannst du mir das noch einmal schnell verraten? Weil wir vollgestopft sind. Also ich bin wirklich obermega voll, jeder Platz ist voll. Ist das Ja, mein dann gehen wir doch Problem? da runter. Da ist Stegenhaus. Können wir mal mit dem Pink rausnehmen? Ja, komm, gehen wir runter, runterladen. Es gibt hier noch die Ja, grosse ich komme, ich komme, Schatzkammer. ich komme. Euer Bote kommt. Aber Game Rocker, du bist doch ein grosser Fan von Transport Fever. Du das mal so unter dem Gesichtspunkt gesehen. Du bist jetzt da der Transporteur, baust das Transportunternehmen auf. Wette, ich mag da nicht mehr rüberkommen, wenn ich voll bin. Aber du weißt schon, dass du mich dann müsstest zahlen. Wieso hat es da Zombies? Bei Transportfieber geht es auch um Geld, nicht nur um. Du bist ein elender Kapitalist. Ich hab gemeint, das ist ein Linker. Das hat doch nichts mit links zu tun. Mal, Link und Nett, die machen das einfach aus purer Menschenfreundlichkeit. Du weißt, dass ich für Gemeinwohlökonomie bin. Eben, und unser Gemeinwohl ist dies Transportservice. Also du meinst dies. Mein Unseres. Gemeinwohl wäre, Wir ich hätte gern wollen mit euch hier looten. Also komm, Also, aber stell komm, zum Uhr. Russen her. Hey, hallo? Hi, bist du? Hey, bist du da? Bist du im gleichen Spiel wie wir? Ja, ich glaub's, manchmal haben wir nicht, aber zwischendurch, schau, jetzt ist der eine auf den Sack gegangen mit dem Velo. Ich hab's gerade noch gesehen. Verdammt. Keine Ahnung warum, aber. Zombie! Zombie! Warte, Zombie! Endlich! ich muss das Pink aus dem Mantel rausnehmen. Ich bin nicht so wohl. Endlich! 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 So. Und ihr wollt mich aber beim Looten nicht dabei haben. Ja, ist gut. So, was ist jetzt? Ich habe noch das Pink hier da in die Kiste, falls du dich noch ausrüsten willst. Ja, jetzt ist aber der Scheiß, dass ich den Gobo heute muss anlegen muss. Das macht irgendwie schon Sinn. Ja, der sieht viel cooler aus. Ist denn die Kappe besser? Gell, das ist geiler. Ja, auf jeden Fall. Also Jetzt ich nicht. finde die Kappe geiler als der Kammer. Nein, komm jetzt. No. Ich finde die Kappe geiler. Was meint eigentlich unser Chat dazu? Ja, also komm, der Schau nur, mal in den Chat. nur Also, für warte. wir soll entscheiden. Warte. Genau. Warte, ich muss schnell Also wieder ich modifizieren. bin für das geile Cap. Also. Warte, siehst du mich? Ja, ich sehe dich die ganze Zeit an. Cap versus. Danke. Ich sehe beim Game Rock im Stream, dass ich vorhin von einem Zombie. Also ich finde das Cap geiler. Nein, der Hut ist viel cooler. Also es ist 1:1, jetzt, nur verwirrt. Der nur verwirrt muss Du musst entscheiden. bestimmen. Du darfst entscheiden. Er ist sicher AFK. Ja, das könnte auch sein. So, gibt es jetzt da innen noch irgendetwas oder haben wir alles gelernt? Nein, Nein, wir haben das Ding noch nicht gefunden. Da hat noch das Bandana, irgendjemand hat doch gemützt trägt ein Bandana. Ich? Ein Ja, Bandana. das hat er sicher. Es ist ein Bandana. Da, das ist schön. Was? Wo bist du? Rauf? Oder wo? Nein, ich ist aber. Warte, lass mich noch schnell raus. Nein, weißt du, ich rede mit dem Juti. Wo bist du? Ich bin rauf, ja. Jetzt bin ich wieder runter. Aber nicht da auf in dem Fall. Immer Wo rauf, rauf denn rauf, rauf, rauf. Also die Leitern auf dem Fall. So. Aber da geht sie gar nicht höher rauf. Also ich nehme an. Wo bist denn du? Wo bist denn du? Geht's weiter rauf. Ja, weißt du, wenn du mir davon säckelst, komme ich dir nicht nach. Das wissen ihr doch langsam, dass ich nicht so schnell bin wie dir. Ich bin draussen. Irgendwo draussen. Auf Ja, der falsch, Terrasse. Falsch. Zurück, zurück, zurück. Da hinten geht's weiter. Okay. Ich weiß, Wo? sind wir da, Da. Da schon gewesen? Nein, da sind wir noch nicht gewesen. Also los! Stürzt dich auf die Zombies. Hast du Honig da rein da? Das Honig, hey, das ist schon. Nein, den Honig habe ich nicht mitgenommen. Aha, danke. Den habe ich versorgt. Nein, ich habe es vergessen, sorry. Bist du noch davon geredet? So. Oh, pink, nochmal pink. Hey, du kannst jetzt voll Ohne Scheiß! Ja. Hey, siehst du, hey, das ist mein Abend. Bist du ja Das wirklich ist mein Abend. Kein Messbecher, aber du kannst dich jetzt komplett in pink kleiden. Ah, da geht's raus, hä? Gut kombiniert, Sherlock. Kannst du da raufklettern? Ich habe einen Mantel gefunden. Braucht nicht einen Mantel? Ich habe so ein geiles Jacket. Der Mantel ist viel cooler. Jetzt sind wir wieder bei dem. Hä? Wissen wir jetzt eigentlich, welche Kappe das musst du anlegen? Nein, Nein, es hat niemand etwas gesagt, aber ich habe jetzt die Entscheidung noch aufgehoben. Okay. Der nächste, der etwas Das hast du, schreibt im Chat, hat gefragt. Darf entscheiden. Das Pink sieht man Du gut bist nicht beschissen. da durch in dem Fall, oder Ja, doch? doch, natürlich. Bin doch neben dir. Gibt's noch mehr Pink? Ich habe eins in der Tasche. Bei mir. Ich komme, ich komme, ich komme, ich komme. Aber, ja, man kann natürlich uns Zeug reinlatschen. Rein. Die sind ganz offen wieder. Hä? Ja, wir sind zu oberst oben jetzt. Nein, noch nicht ganz. Nicht? Nein. Weiß gar nicht mehr. Ist hinterher gegangen. In Woher dem- kommst jetzt du plötzlich wieder her? Krass. Im Baustellenstock. Ah, da. Nein, noch weiter. Oh, da hat es zwei Safe. Da brauche ich aber jemanden, der mir den Rücken frei hält. Oh, da kommen ein paar Zombies. Muss ich da den Rücken frei halten? Oder Ja, was? aber nein, ich habe Dietrich da in die Kiste geschmissen, ich Idiot. Ja, warte, ich gehe sogar holen. Triff ich da echt voll? Ja, voll! Gut getroffen, oder? Der ist nicht. Oh, Scheiße! Oh, verdammt! Jetzt wollte ich doch schön bluffen, wie gut dass ich die zwischen den Beinen getroffen habe. Die nackte. Ja! Und schau, aber schau, wie gut dass ich sie getroffen habe. Ja, Da, schau, sie hebt sich sogar gerade noch die Pfeile da. Wunderbar. Ja, also, Dietrich, mit dem können wir auch nicht zu weit. Sie hebt sich viel. So, wir befreien dich von dem. Oh, Quatsch. Ich gehe hier durch weiter, oder? Ja, mach mal. Also gemäss Lift hat es noch 1, 2, 3 Stück mindestens oben im Lift-Level. Also das wäre jetzt der erste. Hoi, Rocker. Oh, schon wieder das Naked Chicken. Ich bin schon ein bisschen irritiert, im Fall. Es geht mir die ganze Zeit ein bisschen Durst. Es blinkt sogar rot. Ja, bei mir hat es jetzt aufgehört, aber es ist also bei mir auch lang. Aber dabei habe ich gar nicht so mega Durst gemessen. Sozusagen. Also Orange ist ja noch nicht tragisch, erstens rot wird. Ja, jetzt hat es rot blinkt. Orange ist die ganze Zeit eigentlich, der ganze Abend bis jetzt. Oh, daneben geschossen. Ich höre Wuah! Ja, da läuft's, da geht's jetzt ab. Hey. Jetzt, wo ich dabei bin, ist endlich Action. Ich will eine Frage stellen. Genau. Da wirst du ja alles schon gelootet haben im Jahr, hä? Ja. Wie seid ihr weiter rauf im Stock, wo? Auf dem Balkon kannst du irgendwie noch einmal aussen rauf. Links irgendwie aufklettern, also an so einem komischen Gerüst. Nicht. Da hat so einen Balkon. Warte, soll ich mal schnell wieder. Ja, ich komme, es kommt, es kommt. Gut. Ich komme einfach rauf, für noch zu helfen zu looten. Ja, dann kannst du eigentlich gerade zu dem Tresor. Dann komme ich mal schnell retour, damit du die findest. Du müsstest jetzt eigentlich da raufkommen. Ich bin schon da oben. Wahrscheinlich. Ja, da bin ich. Da, Ah, da. ja, da bist du richtig. Da hinten sind da jetzt zwei Tresoren. Was, da hinten? Wo ich bin? Also du hast nichts gesehen. Kann ich auch probieren in dem Fall. Ja. Wieso geht das jetzt nicht? Warum muss ich das Inventar nehmen? Aber da Nein, du geht's. Musst lang eh auf den Tresor Ja, draufdrücken. eigentlich schon. Und Klar. lange 20 im Sack. Wer schießt auf mich? Vor allem woher? Dass er gestohlen ist. Aha! Dort schiesst's! Hallo! You have Okay. broke. Ah, du kommst jetzt von dort nie. Nimm ich jetzt da, hä? Okay. Acht Schüsse. Acht Schüsse. Zweite Sterne. Ja, die Ja, jetzt Kleinen auch noch lohnen mal. sich doch aber nicht so. Ja, ich habe noch genau ein Lockpick jetzt. Oh, toll. Es sind Aber genau hast du drei. beide off? Nein, nur erst einen. einen. Ja, dann hauen Also wir ich da habe auch halt, keinen so einen Lock-Dinger. also dann Komm, hauen wir der da geht halt auf, mit der der geht Axt auf, der drauf. geht auf, der geht auf. Der geht Wo bist du? Wo bist du? Also komm, ich helfe dir. Broken. Jetzt müssen wir es aufschlagen. Wenn wir das wirklich. Ja, jetzt müssen wir es aufschlagen. Aber Da komm, hat's wir einen sind jetzt Messbecher das drin. zweite hoch. Wir können das dritte da machen. Jetzt haben wir es welche drin. Also ich fange mal bei dem da. Ja, wir kommen auch gerade. Schön im Takt weiterschlagen. Nicht müde werden, immer weiter Gas geben. Die Hälfte haben wir schon. Schon mehr sogar. Ich habe nicht einmal 500. Ja, wir schlagen eben mit der richtigen Technik zu. Das ist mit der Motivationsrede, weißt du? Chaka Chaka. Genau. Hey, jetzt haben wir es dann gerade. Schau. Pam! Durchsuchst schon du. Nein, mach du, ich habe kein Lookglück heute. Also gut, dann gehen wir weg. Ich baue mal eine Zigarette. Oh yeah! Gold Nuggets! Ich komme dir jetzt helfen, schnell. Wo haben wir denn jetzt? Da. Bringt das etwas? Ja, nicht so viel, glaube ich. Es sieht krass aus, aber auf meinem Bildschirm schlägst du also mega krass daneben. Ich schlage daneben. Ja, bei mir auch. Ach was, ich schlage voll rein, hör auf! Was meinst du noch? So, da haben wir's. Zack. Was ist denn gewesen? Ah, dort hat's auch noch mal einen. Haben wir den? Da habe ich auf, da habe ich auf, da habe ich auf. Wieso pinkelst du noch weiter? Weil ich noch meine Maus das automatisch macht, weil ich dann noch mit dem Kind beschäftigt. Ah, du Ja, hast ist wieder deine Automatik eingeschaltet. Okay, das ist auch schön. Ja, super, sind wir fertig jetzt, oder was? Nein. Aber so, eben so einen richtigen geilen Lootraum haben wir noch gerne nicht, oder? Ah! Da hinten jetzt wieder so eine Medizinstation. Wer hat heute Glück mit Looten? Nein, ich habe, ja, okay. Probier's. Nein, ich habe kein Glück, ich gehe nicht. Ich habe im Fall, es ist mein Loot Check wieder nicht, wo ist er hin? Wo Ich ist er? nicht. Aber ich habe jetzt erst die Maus wieder in die Hand genommen. Wo ist er? Wo ist er? Wo ist er? Such, such, such! Such, such, Such! such! Das geht im Fall noch weiter rauf, es muss noch weiter rauf gehen irgendwo. Ja. Ja, mit Sicherheit, und, ja. Wenn du ins Stegenhaus reingehst, dann hat es jetzt so ein kleines Räumchen. Stegenhaus, ah da. Wo ist denn das Stein? Stegenhaus. Da, Stegenhaus, kleines Räumchen, ja. Und dort in der Mitte. Oh! Jetzt komm jetzt, gib ihm. Da, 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 da. Drei Leim. Nein. Gib mir die. Es Nee. könnte nur ein Leim sein. Es könnte gar kein Leim sein. Es könnte gar kein Leim sein. Es hätte auch können ein Stück Papier sein. Ah, hey, ich habe ihn tatsächlich gefunden. Wow! Unglaublich. Ufe, gehen wir rauf. Also gut, gehen wir rauf. Ich finde, wir gehen runter. Ja, geh du runter. Ich will niemand in meinem Weg stehen. All die Zombies nicht. Geh doch einfach rein. Vor was hast du Angst? Vor dieser Mama da? Ich habe vor Nein. dem Geier mehr Angst. Der Geier ist hinter euch, gell? Ja, hinter dir auch. Oh. Verdammt, Wir hinter haben mir keinen auch, Turm. ja. Und da ist ein Ferale. Wo? Er rennt zum Game Rocker, easy. Ja, ich komme schon zu euch, keine Angst. Es sind sogar zwei Ferale. Oh, was würde ich jetzt für ein Türme geben? Ich bring sie euch, ich bring sie euch, ich bring sie euch. Kommt da rein. Was? Vor was habt ihr Angst? Ein Ferale tot. Nein, mein Speer ist noch kaputt. Zweite Ferale auch tot. Ah, Mist! Wieso habe ich jetzt wieder mal keine Da killt mich einer, da killt mich einer. Hilfe. Ah, ich komme, ich komme, ich komme. Ich kann nicht schlagen. Ich kann nicht schiessen, also zum Kotzen. Wieso kann ich nicht schiessen? Wo ist er jetzt? So. Alles easy. Ganze Action wieder ohne mich. Aber danke. Danke für eure Hilfe. Das hätte mein Bier können kosten. So, alles Also. Easy. Zwei Vögel hat's. Für die mit Messer. Ich muss mich schnell wieder ein bisschen aufpowern, weil jetzt bin ich doch gerade ein bisschen sehr weit unten gewesen. Ja, Skara, brauchst du auch noch Schmerztabletten? Ja, Ich gerne. hätte noch eine. Da hat's noch einen Vogel. Ich habe noch eine. Da. Wo bist du, Skara? Komm, ich bin bei dir. Da. Merci. Haben wir vorher schon gebraucht. Use, ich danke euch. Könnt ihr dann den Vogel aufschlitzen? Ja, bin dran. So, was hat's denn da noch da hinten? Zum Beispiel? Ja, irgendwo Rein. ist jetzt da. Schau mal da, da hat es so einen Deckel, geh mal dort her schauen. Tutti, geh mal schauen, ob die scharf sind. Ui, da hat's ein paar Minen. Ja, sind's. Autsch, da hat's ein paar viel, viel Minen. Okay. Geht's noch rein? So, da oben ist jetzt die Schatzkammer. Und 10 Ferale. Und wieso nehmen wir das da nicht mit? Keine Ahnung. Die Schatzkammer ist Yeah, Lu. Ah! da. Also jetzt, das noch auf der Game Rocker. Oh, Achtung, ein fetter. Bam! Wie sind ihr da hoch? Super Mario. Wahrscheinlich. Nein, Warte, da überlass dem nicht. Game Rocker das Zeug da oben. Meinst du, das wird gut? Und wir können schon mal Weiss Kisten Ah, aufklappen. da hat's einen Raum. Also ja, einfach wenn wir alles gelootet haben, bis er da ist, dann können wir zocken, wer es nimmt. Da müssen wir nur, hä? Lustig ist Hallo? da die Kiste, die müssen wir aufpickeln, die hat 10.000. Ich klopfe mal auf die drauf. Ja, klopft mal auf die Kiste, bis ich bei euch bin. Jetzt muss ich mal die Konstruktion vom Skara ausprobieren. Oh, sehr schön. Ich nehme einfach, hä? Ja, du Ich musst. greife einfach mal zu. Du bist unsere Und das Glücksfee. ist, genau, wir sind da am. Und wenn wir keinen Becher bekommen, bist du die schuld. Ja. So, also ich bin im Klopfen und kurz aufgekommen. Vielleicht hätte ich zuerst noch sollen den Lucky Looter einperken. Wäre vielleicht auch noch etwas, hä? Aber das war gar nichts, meine Lieben. Das war gar nichts. Ich habe bekommen ein bisschen Lachs und Nudeln. Alles andere, ja, Pilzspuren, ja. So, jetzt könnte ich aber auch mal probieren, so eine Konstruktion zu machen. Ich meine, das Kara ist das Vorbild und dann könnte ich eben auch ein Sigi schnell drehen. Wie ist das gegangen? Mit dem Stift irgendwie so? Ah, aber nee, nur daneben. So, allzu lang werden wir ja wohl nicht mehr machen, oder? Ah, es ist 11:15, hallo? Also erst, die Zeit geht heute nicht vorbei für mich. Und der Jude ist auch ganz ruhig geworden. Hat auch nichts mehr zu sagen, so wie es aussieht. Ja, dann rede ich halt wieder ein bisschen mit mir allein. Oder? Nur verwirrt. Was meinst du? Du bist ja auch irgendwie AFK irgendwann. Momentan sind gerade alle hier ein bisschen AFK. Und ich habe wieder mal nur Durst. Darum trinke ich da auch einen Schluck jetzt aus meiner frischen Quelle. Und wieso nehme ich eigentlich nicht wieder meinen Hammer? Der ist doch viel besser für so etwas. So, muss Ah, du reparieren. bist wieder da. Sehr Ja. schön. Du siehst, das Karre ist noch weg. Wir haben beide unsere Axt durchgepickelt im Automodus. Ja, sieht so aus, ja. Ich bin da die ganze Zeit am Hämmern gewesen und Bringt am das Machen. etwas? Warte mal, wie viel machst du mit dem Hammer? Es 28. funktioniert halt nur, wenn das Zeug repariert ist. Ja, das läuft noch irgendwann mal aus. Also ich weiss nicht, wie viel das es abzählt, aber es gibt, glaube ich, so etwa einen... Gut, was ist, wenn ich rechts schlage, wenn ich Rechtsklick mache? Das geht ein bisschen mehr, hä? Machen wir. Ja, ich muss zuerst noch ein bisschen Ausdauer haben. Ja, der gibt ja ordentlich. Aber es braucht verdammt viel Ausdauer. Ich würde sie reparieren, wenn ich könnte, aber ich kann leider nicht. Was willst du reparieren? Kiste. Ich habe rechts gedrückt, aber ich habe keine Eisen. Gell? Zum Glück. Zum Glück. Ja. Oh, schau, ich habe da noch ein bisschen pink da. So. Oh, aber der muss Ah, wegnehmen, sonst ja, hätte ich es jetzt gerade verschlagen. Ich mache nachher die wichtigen Sachen. Du siehst aus wie haben die, sind das Glücksbären gewesen, oder wie haben die geheißen? Ja, genau. Glücksbärchis, ja. Kann ich den Rucksack auch färben? Nein. Das wäre noch cool, ja. Aber kannst du, glaube ich, eben nicht. Aber es kannst das Halstuch, kannst du das färben? Das sticht jetzt so ein bisschen gar komisch Ja, aus dem Pink raus. Weißt du, ich brauche Pink. Needs to be repaired. Zuerst tun wir mal schauen. Bandana. Modify! So, Game Rocker, etwas Schönes looten. Ich habe schon gedrückt, weil ich geil bin. Das Karnasnik ist zu schnell gewesen. Wie oft? Hat es etwas Geiles drin gehabt, wenigstens? Stun Baton Level 1, 3 Gold Nuggets. Insulate Liner Mod, keine Ahnung, was das ist. Cold Resist plus 5. Der hat. Für das haben wir jetzt so lange rumgepickelt. Ja, es hat im Fall. Nein, es ist im Fall nicht geil. Also ein Ding, Level 2 AK-47 ist so Oh, das sieht cool aus. Jetzt der noch pink Warte. Und dann brauchst du keinen Hut mehr. Hat gedacht, Ja, das stimmt. der nur Verwirrte irgendwie mal gesagt, welchen Hut das er soll anlegen soll. Oder ist er abgehauen? Nein, ich glaube, der ist auch gerade irgendwie anders beschäftigt. Er hat eben irgendwie so ein. Yeah, da sieht geil aus. So mit der Frise, da sieht es einfach am besten aus. Ohne Hut und nichts. Kann ich Nur den Hut ausstellen? Warte, jetzt müssen wir das testen. Modify. Eigentlich. Also so finde ich ist am besten. Ah, ja, genau, wir haben nichts im Kopf. Du hast recht. Lieber Judy, du hast Meine völlig Pfeile recht. gehen immer kaputt. Ah, jetzt, doch. In der Nase hat er einen. Das siehst du irgendwie nicht. Ich wollte bei dir in den Arsch. Bleib mal stehen. Aber ich kann mich eben nicht so richtig bücken. Ah, grad schön daneben. Grad schön. Ja, perfekt, perfekt. Willst du vorne auch noch? Nein, ich werde dir ein Ohrpiercing machen. Ja, bleib mal stehen da. Jetzt bleib mal stehen! So. Also, in dem Fall gehen wir wieder, oder was? Wie sehen wir's? Ja. Spring runter. Also, es ist eh schon 9 Uhr. Viertel vor. Also, Oh, das musst du nachher in der Episode schauen. Du siehst wunderbar aus. Du hast einen Pfeil vorne und einen im Arsch. Ja, ich sehe es beim Game Rock. Schon? Yeah, okay, super. Und das Karre hat einen in der Nase. Bei mir hast du einen. Ja, Ich habe einen. Genau, in der Nase, genau, sehe ich auch. Also ich sehe es nicht im Game Rock. Ich sehe bei euch keine Pfeile. Gut, wie auch immer. Du musst sie eben selber schiessen. Es zeigt dir nur die an, wo du selber schiessest. Ja, ist ein bisschen schade. Wo geht's aber da? Hä? Gibt's keinen Short Track? Jetzt schon, da drüber raus. Also, ich komme sicher nicht aussen runter. Aha, da drüber raus. Ja, wie short, dass der Short Track der ist, werden wir sehen. Und dann da runter. Ja. Also ich gehe da durch. Die Frage ist einfach, überlebe ich das? Wir werden es sehen. Speedrun, wer ist zuerst draussen? Speedrun, wer ist zuerst draussen? Ich bin draus. Ja, komm jetzt. Ohne Scheiß. Ich auch. Was? Ich bin schon längstens draussen. Ja. Okay. Aber ich habe mir dafür ein Bein verstaucht. Iron Crossbow Level 1 Scrappy, oder möchtest du so? Nö, weg damit. Nein, kannst du auch. Kannst behalten. Warte, ich geh mal raus aus der Kiste. Aha, muss ich gar nicht. Brauchen wir etwas vom Fast Food? Hat jemand Lust auf einen Burger oder so? Ich hätte gerne eine Dönerbox. Ja, da einen im Fast Food, Fat Food hat's das sicher. Bin ich überzeugt. Also, Aber- ich packe einfach mal ein, einigermaßen. Es ist ja schon einigermaßen spät. Und bevor jetzt irgendjemand auf die Idee kommt, mein Velo. Ja, ich hab gedacht, ich wollte jetzt mal Velo fahren, aber ist okay. Ist ja nicht weit. Nein, es ist nicht weit. Und ich bin mit einem gebrochenen Bein unterwegs und von dem her gesehen habe ich das Recht zu fahren. Gell, Judy? Okay, Antwort ist eine Antwort. Der Judy ist gerade sehr konzentriert, die Kisten am Leeren. So, jetzt ist es gegangen. Ich fange gerade hinten an für einräumen. Hä? Ja, das ist super. Also, den Rest schaffst du noch mitzunehmen. Ja. Also, ich bin extrem mega krass langsam unterwegs. Ja, ich auch. Darum nehme ich jetzt das Velo. Und dann geht's hoffentlich ein bisschen schneller. Kannst du schon einen Jeep bauen? Ein Jeep? Mhm. Das wäre noch etwas, aber so weit bin ich jetzt also wirklich doch nicht. Also das Minibike musst du nicht bauen, das bringt's nicht, aber der Töff nach dem Minibike. Also der grosse Töff meinst du? Ja. So das Motorcycle. Der coole Töff. Der coole Töff. Der wird etwas bringen, sagst du? Mhm. So weit bin ich noch nicht, aber ich habe noch Perks zum Vergeben. Wobei, Ist halt einfach. du bist auch für die Werkzeuge zuständig, oder? Wäre eigentlich besser, du würdest zuerst mal den Werkzeugskill aufbringen. Also ich habe 3 Punkte zum Vergeben. Ja, Ah, schau, ja, mach den 9er 69er. Es ist wichtig, dass wir gute Werkzeuge haben. Für das brauche ich Strength Level 5. Na, dann mach. Bin ich dran? So. Dein Wunsch wurde Befehl. Ich habe alles gemacht, was du gesagt hast. Super. Also das bedeutet, ich kann ja jetzt rasch da einfach mal ausräumen und mich mal darum kümmern, neue Werkzeuge zu machen, oder? Ach, kannst du schon Stufe 5 machen? Ja, warte, wo bin ich jetzt? Weil vor Stufe 5 lohnt sich nicht, neu zu machen, da verschwendest du zu viel Klettband, das wir noch nicht herstellen können. Hast du den Molotov nicht in die Waffenmunitionkiste rein da? Der ist wahrscheinlich noch draußen. Da habe ich erst heute geschaut. Aha. Craft Quality 5 Great Tools, ja, kann ich. Yes, sehr schön, ja. Oh, das ist aber sehr geil. Also, dann brauche ich das wieder, ich brauche das wieder. Und ich brauche geschmiedetes Eisen. Also, was wollt ihr? Ein Eisenpickaxe. Machst ein Pickel und eine Axt. Und Schaufel habe ich einen Stahl, da braucht man keinen. Feueraxt. Mhm. Okay. Gut. Ist am Tun. Dann muss ich jetzt aber auch mein Zeugs wieder versorgen. Wo ist der Händler? Händler da. Das kommt da rein. Flash sie beim Allgemein. Glas? Nein, Flash. Zart, Flash, Flash. Nein, der Rohstoff. Sehr logisch. Ist das das gewesen, wenn ich schon gekotzt habe? Ja, ich habe es einfach dort hinten da mit dem Nitrat zusammen, weil das man braucht, Ja, ist okay. um so Farmplots zu machen. Das stimmt. Einschmelzen tue ich jetzt gerade nicht mehr. Hä? Jetzt ziehen wir euch selber. Jetzt haben wir vier Reihen Spikes und ich glaube, morgen müssen wir Holz klopfen. Brauchen wir mehr. Gold Nugget kommen zum Händler, oder? Mhm. Kenn ich gar nicht. Gold ja, Diamant behalten wir, weil du kannst noch Mods machen. Ich tue Michael Hut in die Kiste rein von Händler Kleider und ich möchte gerne, dass der nicht verkauft wird. Ja, dann tu es unten. Unten Ja, ich hab nicht gemacht. Okay, sehr gut. Weil ich einfach bis jetzt einmal das genommen, was oben war. Das habe ich einfach genommen und verkauft. Iron Crossbow Bolts. Crossbow wollte ich eh nicht mehr brauchen, oder? Nein, finde ich nicht cool. Nein, ich finde ich auch nicht cool. Wir hatten doch noch so einen Strukturmod gehabt. Wo ist der? Du, ich habe da so ein Rezept für einen Benzinkanister. Wo soll ich denn den hin tun? Power to Large Tank Mod. Ich tue ihn da mal. Was machst du jetzt? Eine Axt und einen Pickel, oder? Ja. Doch, ich wegstehen. Ey, das ist viel zu kuschelig da. Schau mal, Game Rocker, in der Medikiste hat er ein Upgrade drin, da, den kannst du in den Pickel einbauen. In der Medikiste? Ja. Okay. Ja, das hat so noch 1000 Meter Material. Structure Brace. Wir haben einen Auger! Wir haben einen Auger! Ja, danke. Sagt bitte schön. Stimmt. Danke. Also, Bitteschön. Tatsächlich. Ja. Structural Brace Mod. Structural Brace increases durability on a melee weapon or tool. Ah, von denen hat es aber noch mehrere drin. Da einen. Wir haben drei von denen mittlerweile. Ja, die kann ich ja aber in dem Fall auch auf die Axt grad schmeissen. Ich share eine Quest. Wenn Aber ich die das Axt kann. braucht man im Moment nicht. Ja, aber hast du nicht gesagt, du wärst go Holz klopfen? Ja, nicht in der Nacht. Also du kannst gerne in der Nacht gehen, das wird sicher lustig und es gibt noch zusätzliches Bier für uns. Jungs, ich Nein, habe eine Quest geshared. jetzt Schaut mal, ob das funktioniert. Ah, ja, ich habe Quest vorher auch noch eins geshared, ja. Das müsste auch noch irgendwo rum sein. Der Ich sehe es Bärenhunger. nicht. Bärenhunger! Echt? Warte, mach ich Ist nochmal. es das? Don't feed the bears. Nein, das ist deine. Ich habe die kranken Schwestern. Also in, Ah, ja, die kranken Schwestern, zweimal. Nurse you back to health. Irgendwie nur eins. Oh, ja, drei Bären, die wir müssten töten. Okay. Gut, Scheiß am ich Start. kann mal da schnell noch draussen schauen, was wir alles drin haben. Nimm das mal ein. Das ist ganz viel solches Zeugs gsi da, glaub. Du, mit diesen Tools, die wir da haben, müssen wir noch mal einmal etwas machen. Was denn? Also nicht mit diesen Tools, mit diesen Verbesserungen. Ja, das habe ich vorher auch gedacht. Das könnte man mal Also weißt, richtig wir könnten anschauen. da sicher auch irgendwie mal ein bisschen bessere Rüstung machen oder so. Ja, wenn du etwas kannst einbauen bei dir, dann mach das. Nein, ich meine bessere Rüstung bauen, nicht einbauen. Bauen. Ja, Rüstung bauen. wenn das Ja, kriegen also, kannst. Ich habe das nicht geskillt. Das müssen wir speziell skillen, oder? Ich glaube es, Ja. ja, ich habe mich überhaupt noch nicht damit befasst, weil wir haben ja eigentlich schon relativ viel gelootet von der Rüstung. Ich weiß gar nicht, ob sich das lohnt. Lockpicks tue ich bei der Waffe Munition rein, oder? Wenn ich jetzt nicht, eigentlich kannst du ja gerade mitnehmen. Ah, ja. Ja, jetzt kann ich graben. Ich kann sie gleich mitnehmen. Rohstoffe brauche ich. Rohstoffe. Ja, das kommt nicht da rein. Okay. Das kommt auch nicht da rein. Wo haben wir denn das Zeug gesehen? Das kommt auch nicht da rein. Mensch. Ich habe extra alles angeschrieben. Ja, wo kommt das verrottende Fleisch hier? Ich check's nicht. Rohstoffe. Aha. Habe ich vorher Ach, müssen Rohstoff. fragen. Okay. Ja, es ist ein Rohstoff zum Farmplot zu herstellen. Hast du Ist okay. deinen Honig genommen oder bist du noch infiziert? Ich bin noch infiziert. Dann wär's aber vielleicht nicht schlecht. Ja, je nachdem, Ich wie habe hoch das ist. 9,8 im Fall. Brauchst du das das Antibiotika? Ich weiß es nicht, musst du mal ausprobieren. Mal, es hat noch ein Antibiotika. Antibiotika haben wir, ja. Ich habe sogar zwei, ich fresse eins. Bam! Jetzt ist noch Nitrat ist bei den Waffen, oder? Nope. Rohstoff. Ja. Gut, also ich denke, den Stream könnten wir eigentlich jetzt hier so beenden. Weil jetzt sind wir nur noch aufräumen und am Looten. Looten, was sag ich? Ah! Ich brenne! Wer brennt denn da? Du musst schnell rüber wollen. Ist nicht so schnell gegangen, wie ich wollte. Ist gut. Oder? Also ich denke, ich werde den Stream jetzt hier beenden. Und darum geht's jetzt einfach wieder so. Da wir eh schon länger nichts mehr vom Nur verwirrt gehört haben, verabschieden wir uns einfach so von unserem Chat. Habt ihr noch ein letztes Wort zum Sagen? Nö, lass du eh niemand. Tschüss, nur für schlaf gut. Genau. Tschüss, Nur verwirrt. Ich wünsche dir noch eine gute Restwoche und ein gutes Wochenende. Wir sehen uns wieder. Der nächste Stream findet statt, dann, wenn es im Discord hinten steht. In dem Sinn. Tschüss zusammen. Tschüss. Ciao, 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 ciao. Also, weiter aufräumen in dem Fall. Jetzt habe ich einen Laserpoint drauf montiert gesehen. Aha, das ist nicht wirklich ein Laserpoint, sonst dürfte sie genau schießen. Hä? Ups. Kohle. Oh nein. Also, ich tue mal die Eisenspitzhack. Was hast du gesagt? Einfach Diamonds?